Entrückung Ich fühle Luft von anderem Planeten. Mir blassen durch das Dunkel die Gesichter, die freundlich eben noch sich zu mir drehten. Und Bäume und Wege, die ich liebte, fahlen, dass ich sie kaum mehr kenne, und du, Lichter geliebter Schatten, Rufer meiner Qualen, bist nun erloschen ganz in tiefern Gluten, um nach dem Taumel streitenden Getobes mit einem frommen Schauer anzumuten. Ich löse mich, in Tönen kreisend, webend, ungründigen Danks und unbenahmten Lobes, dem großen Atem wunschlos mich ergebend. Mich überfährt ein ungestümes Wehen im Rausch der Weihe, wo inbrünstige Schreie in staubgeworfener Beterinnen flehen. Dann seh ich, wie sich duftige Nebel lüpfen in einer Sonnerfüllten, klaren Freie, die nur umfängt auf fernsten Berges schlüpfen. Der Boden schüttert weiß und weich wie Molke. Ich steige über Schluchten, ungeheuer. Ich fühle, wie ich über letzter Wolke in einem mehrkristallnen Glanzes schwimme. Ich bin ein Funke nur vom heiligen Feuer. Ich bin ein Dröhnen nur der heiligen Stimme.